Es läuten die Glocken am Königssee. Gern mal in die Berge und da habe ich mich um die Rolle der Geierwalli beworben. Die war aber leider schon besetzt. Naja, dann haben sie mir die Fürstin gegeben. Aber dann Elisabeth Volkmann als Fürstin. Können Sie sich das vorstellen? Ich bin der Christoph Archon und ich spiele den jungen Landwirten Vinzenz Gellner. Und im Moment haben wir ein kleines Lichtproblem, das wird aber gerade behoben. Ich heiße Sammy Ofken und ich spiele dort die Geierwalli in dem Film. Karl-Heinz von Hassel stellt dar Papi Geierwalli. Mein Name ist Bären Josef alias Gottfried Lackmann. Ich mach's ganz kurz, ich bin die Sonja Neudorfer und ich spiele die Lämmerwirtin. Grüß Gott, ich bin die Brigitte Janne und spiele die uneheliche Afra. Jalalaidi! Ortrud Beginn und ich bin Genoveva, die Magd. Schalömchen! Ich bin die Tante Luckert und ich will auch gar nicht viel verraten, außer dass ich von Ralf Morgenstern gespielt werde. Tschüsskens! Dies verrat nur so viel, ich hab den Wahnsinn verbrochen, jetzt fängt es an. Und Action! Action! Ist es möglich? Gleich am Anfang vom Film und ihr sitzt mit dem Arsch in der Wiesen. Naja, probieren wir es noch einmal, gell? Kommt sie gleich. Ah, fein, was? Ah, komm. Da. Siehst du, kleines Zicklein? Meck, meck, meck. Schlick, schlick, schlick. Ah, das ist schön, was? So, komm. Weiter geht's. Hallalaiti. Ah. Ist es schön, hier Opa? Wie heißt der Bürgermeister von Wiesen? Tränker, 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 Tränker. Der zweite Sektor ist der König Schmirgel. Et madame et messieurs, le rue de son père, le coco sans son père, le coco vin et je. Oui, oui. Et on s'en va, on y a un gazon, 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 on y a un. Thank you.
Stirb's Ei, fei. Du narrische Sternde! Lass das Jungtier, das Jungei fallen! Da ist der Pfadfindermesser! Jetzt ihn! Hast ihn! Dank Erna! Ach so! Aua! Jetzt Aua! Aua! Ja! Service von unserer Bergwacht, was? Ja, was ist jetzt? Kommt jetzt bald das Seil runter? Oder soll ich hier unter, alte Jungfrau, wer da? Auf ich geht! Ja, sag mal, wie heißt denn du eigentlich? Walli. So, so. Ja, dann nenne ich dich schon ab heute. Ja, ja, Walli. Oh, das hat ja noch gar kein Bursch im Ötztal zu mir, Zagata. Na, trotzdem, dank Erna recht schön, hä? Ja, sag's einmal, haben sie denn gar keinen Respekt nicht vor unserer schönen Bergwelt? Ja, sieh da, jetzt sehen sie mal. Jetzt haben sie mit ihrem dicken Arsch den schönen Enzian und das seltene Edelweiß platt pressata. Na und du? Du hast gerade deine letzten drei Lämmergeier getötet. Och, bei mir ist es doch was anderes. Komm, du liebes Ei, jetzt bringe ich die Zas. Ach übrigens, dank Erna noch einmal recht schön für das Seil, ha? Für die. Eine große Kerze. Früher wurde man ja noch mit Palmwedeln begrüßt. Und wo ist das Fotografenpack? Aber unser Eins ist ja sowieso schon zu Tode fotografiert worden. Mit deinem verehrten Erdfürstin und ich war sogar besoffen. Wie heißt du denn? Wie nennt man dich? Mein Name, der ist Josef. Doch ab heute bist du der Bären-Josef. Meier, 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 so ein Bild von Mann, das ist einfach grandios. Meier, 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 dir wird kein kühner Rand von dieser strammen Lederhose. Oh, ich würde dir ja so schrecklich gern mal vor die Flinte laufen und mich mit dir in meinem Schloss ganz fürchterlich besaufen. In ihrem Revier erlaubt die Frau doch Schuss, den Bären nicht. Und gehört der Bär nur mir allein? Und auch du wärst was für mich. Meier, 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 du hast viel von Mann, du bist einfach grandios. Meier, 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 wie wird ganz blümerat von dieser strammen Lederhose. Das Fleisch wird voll und das Fleisch wird voll. So wahr ich eure Fürstin bin, bei mir leidet keiner Not. Oh, ich bin tief in eurer Schuld. Und gebt mir das Bärenfell. Ihr seid
wieder wie ein Zell. Meier, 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 so viel von Mann, das ist einfach grandios. Meier, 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 mir wird ganz grüner Rat von dieser Stamme wieder Fuß. Lämmer wir den! Frei mir für alle! Ist schon recht, werden, Josef! Der Josef ist der beste Schütz im Tal! Ja, das hab ich von meinem Vater Zelig. Der war auch ein guter Jäger. Und ein starker Mann. Ja, ja, der es mit jedem Tal aufgenommen hat. Ha! Was? Das hab ich fei jetzt gehört. Was? Wo ist denn dein Papi? Ja, was ist mit meinem Papi? Ja, was? Wo nix als seine. Was? Ja, was? Was? Ja, was? Was? Ja, Tage! Ja, aber ja, nach Hans Wurst! Ja! Hans ja, Wurst! Ja! Ja, da, da, da! Ja, was machst du mit mir? Da hab ich schon gedacht! Ich hab nicht das zurück gedacht! Niemals zurück gedacht! Nein, nicht entschuldigen! Ach du, du Apfeltasche! Was? Maultasche, du! Maultasche! Oh. Da spuck ich dir das Maul mit deinem Hals! Das sag ich dir noch, du Quatschmann! Na, habt's denn keinen Respekt vor dem Mann? Oh. Der Harald wird's mir schon verzeihen! Das? Ich lass mich nicht lügen, Strafe! Das wirst du mir büßen! Was? Ja. Was? Ja, was? Was? Walli! Ja, Vater? Sofort kommst du nach Runti! Was sind denn das für City? Im Sonntagsstaat auf dem Dachstuhl rumrutsche! Das lass du mir büßen! Ja. Und ihr werdet das alle noch bereuen! Ab sofort gilt, keinem wird mehr eine Pacht gestundet! Ja! Komm, Kinder, mit dem Gesindel haben wir nichts mehr zu schaffen. Freibier! Kam Tag du mit einer anderen.
hast aber lange noch in der Hollywood-Schaukel gesessen. Die Tante hatte extra leckeren Beluga-Kaviar gekauft. Den musst du jetzt essen, ne? Komm, Schatz, hier schön. So. Du sollst ihn. Kind, du sollst den Kaviar essen. Man soll sie den Kaviar aber wirklich auf die Straße schmeißen, damit der Pöbel drauf ausrutscht. Du böse kleine Kröte, du! Das. Entree! Kind, was ist? Mich täuscht, du hast geweint. Ach, Tante, ich glaub, der Vater will mir fein mein Glück nicht gönnen. Hat Mara doch geahnt. Wieso? Na, ich hab heute Morgen billige Karten geschmissen. Ja, und? Ich hab Böses gesehen. Mon Dieu, oh Gott. Von der Post! Ja, guten Morgen! Gott, Frau ja, guten Morgen! Was gibt's aus? Denn? Ja, da ist schon, ich wollte zur Lukat. Walli, toi Papa ruft nach dir, du sollst sofort dahin gehen. Ist gut, Tante. Wer ist die denn? Ja, servus, Christel. Führt Erna. Christel? Ja. Frau Lukat, habe ein Parkhall für Sie. Ja, ach, wie schön! Das ist bestimmt mein neues Mietre. Na, sie schickt der Himmel, haben Sie das nötig? Ja, wie es könnte, haben Sie direkt gesehen. Ich habe nicht an heute, ne? Ja, ja. Wir hoffen, dass sie wieder drin ist. Ja, das will ich auch hoffen. Passen Sie mal auf. Wir machen das jetzt gemütlich. Schau. Post am Christel? Nee, sind Sie falsch verbunden. Entschuldigung. Ach, das macht ja nichts. Crescentia! Crescentia! Oh, was gibt's? Gott, ist mir nicht schon wieder betrunken. Bitte hol doch mal zwei kleine Getränke, wenn noch was über ist. Darf ich Sie rüber, bitte? Darf ich Ihnen das Parkhall schon mal geben? Ja, vielen Dank. Bitte schön. Sitzen Sie. Ja. Wie ungeschickt von mir. Haben Sie immer so Schabracke? Ja, furchtbar, ne? Ja, du bleibst. Ach, passen Sie doch auf! Sie. Hallo, für mich? Ja. Ach, Moment. Sie kommt. Moment. Lüka! Ja! Ja! Oh! Warum sagen Sie mir denn nicht, dass das Ziegenmilch ist? Ich ekel mich so von Ziegenmilch. Ach, das tut mir jetzt furchtbar leid. Wie sehe ich denn aus? Aber ich ekel mich so von Ziegenmilch. Ach, da stehen Sie doch nicht so darum rum und holen mir einen Lappen. Einen Lappen fürs linke Auge. Ich hätte gerne einen Lappen fürs linke Auge. Bitte wollen Sie mir das schön. Mal abnehmen? Oh! Oh, wie schön! Ah! Was ist der Scheiße? Ach, Quatsch, Hans, mit Ihrem Scheiß falsch durch die Alpen hoch. Hören Sie mal, ich muss sofort zu meiner Obermarkt Genoveva. Die Christen rappeln, wenn ich so wie. Ich leite gerade ihr Fahrrad aus, ne? Ich bin mit dem Dach. Hallo, ist dort das Landeskrankenhaus? Hier ist die Christel von der Post. Bitte holen Sie sofort die Tante Lukat ab. Die hat einen Hut aus Kuhfladen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ja, ja. Ah, ja. Ja, ja, ja. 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 Du kommst schon näher. Was gibt's, Vater? Der Vinzenz will die heiraten. Ich hab ihm mein Wort gegeben. Nächsten Monat ist die Hochzeit. Klari? Vinzenz, Sie bitte geh nach Haus. Ja, warum soll ich denn gleich wieder fort? Ich bin ja gerade erst gekommen. Vinzenz, sie kann nicht deine Frau werden, niemals. Aber Walle. Du, ich sag das zum letzten Mal, ich mag die fein nicht. Aber ich mag die. Und ich setz mein Leben daran, dass ich die Kraft. Vinzenz! Mein Lieber, wenn du gescheit wärst, hättest du jetzt nicht so gesprochen. Denn dann wüsstest, dass ich dich jetzt erst recht nicht mag. Denn zwingen, das lasse ich mich schon gar nicht, dass du es nur weißt.
Und außerdem ist mein Herz eh schon von einem anderen voll. Ah, von wem dann? Vom Hagenbachs Josef, der den großen Bären geschossen hat. Was? Ja, das kann doch nicht der Ernst sein! Sich so am Haben nichts an den Hals werfen! Mein Lieber, weißt du, was meine Mutter selig gesagt hat? Na! Ach, Herz, das kann man nicht kaufen. Auch wenn sich das mancher so denkt. Hey, hey! Doch wenn man Glück hat, ja, wenn man Glück hat, hey, bekommt man es geschenkt. Hey, hey! Herz, das kann man nicht kaufen. Auch wenn sich das mancher so denkt, hey, hey, doch wenn man Glück hat, hey, ja, wenn man Glück hat, hey, bekommt man es geschenkt. Hua, hua! Mir braucht man nichts schenken. Mir hat man's ja schon versprochen. Und der Wort, das gilt immer noch im Tal. Oder? Mein Lieber, das ist mir so egal. Kannst tun und lassen, was du willst. Aber jetzt! Schleich die! An deine Veritoren! Ich werde mit dir mal recht hagele! Was hast du gesagt? Hagele willst? Ha! Das kannst du haben, ha? So! Na, schau her, mein Lieber! Ha! Ha! Ja, wird's denn gehen, Vinzenz? Jetzt ist's! Au! Bislang haben wir alle mal einen Zucker! Ja, bislang, aber nicht mir, du! Und jetzt aber raus mit dir, du! Also ich deine unehrlichen Aussichten kann zwei woanders verkaufen! Na, Schatzel, du bist abgeblitzt beim Wallibrock, ha? Magst du es nicht einmal versuchen mit ein bisschen Magerkotelette? Vater, ich wollte euch nur sagen, dass ich den Vinzenz nicht heirate, die tun. So, hab ich dich gefragt, ob du magst oder nicht? Vater, ich bin doch kein Stückel Vieh, das sich verkaufen lässt. Ein Kind? Ist dem Vater genauso wie ein Kalb oder ein Rind? Und muss tun, was der Vater will? Wer zockt das? Es ist so, in der Bibel auch. Steht's geschrieben? In der Bibli. Vater, da steht nur, dass ein Kind seine Eltern lieben und ehren soll. Aber nicht, dass es den Mann heiraten muss, der ihm zwider ist. Vater, ihr seid zwei ein reicher Mann. Und ihr braucht zwei niemanden, sondern nach nichts zu fragen. Mei, Vater, dem Vinzenz, den gibt ihr mich doch nur aus Bosheit. Nur damit ihr den Josef nicht heiraten kann, den ich so lieb hab. Und dem ich gewiss auch Liebhaber die Tät, wenn er mir erst kenne die Tat. Du fürwitzig Dingi. Du nimmst den Kellner, Vinzenz. Sonst jag ich dich vom Hof und enterb dich. Das könnt's. Dann gib's nur alles dem Vinzenz. Aber mich nicht. Du nimmst den Vinzenz. Und wann ich dich in die Kirche nein prügeln müsst. Ach, das ist mir auch egal. So sag ich am Altar doch nein. Mach mich nicht toll. Sonst nimmt's zwischen uns ein schlechtes End. Ein schlechtes End, Vater? Schon vor einem Jahr zwischen uns gepaart. Was? Den, als ihr mich so geschlagen habt. Ja. Nach meiner Firmelung. Ja. Da hab ich gewusst, dass es aus ist zwischen uns. Oh. Ich hab kein Herz mehr für euch. Ihr seid mir grad so lieb wie der Simulant. Ha! Oder der Mozartplätscher. Das kommt nicht auf. Warte, warte. Was ab bitte für das, was du gesagt hast. Oder ich zertrete dich wie ein Wurm. Tut's. Ins Zuchthaus wird der Höchstbauer doch nicht ändern. Ich kann die nicht umbringen. Aber weil dir der Simulan und der Murzahl so lieb sind, so sollst du bei Murzahl und Simulan bleiben. Unter mein Tisch steckst dein Füß, nimm ich. Du gehst das Hochschach, Fihiti, und bleibst so lange Opi, bis du eingesehen hast, dass es in dem Vinzenz sein Nest besser ist als im Murzahl sein Schneemulden. Die Lukat schnürt dir dein Bündel und die Handfrau bringt dir auf. Und jetzt heb die. Das ist mein letztes Wort. Mehr sag ich nicht. Schleich die!
Olé. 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 Ja, bist du jetzt fei übergeschnappert, oder was? Ja, was hopserst du denn hier auf dem Hof um ihn ein? Wie ja aufgepritschte Hexen. Ja, und sag mal, was seh ich denn? Ta! Na, nicht ta! Ta! Ein neue Apenstola. Also, und jetzt sei ehrlich, Tantal. Das Kleid, das ist da auch schon wieder neu, oder? Ich schau jetzt aber wirklich gut hier, Kind. Die neue Apenstola. Die war doch dran die Woche. Na. Ja, und das neue Kleid, das ist doch nicht neu. Na? Das ist doch mein Melkfümelkind. Modellaffenschaukel. Ach, ich sag es dir, das ist so angenehm mit die Rosa in der Haut. Oh, ich könnte so abjodeln. Au, oh, ja. Hollale, die Rose no, hollale, hollale. Hollare, cuckoo, hollare, di rode rond, hollare, cuckoo, hollare, di rode rond, sogno. Steh ich auf in der Früh, denk ich gleich an mein Kurbild und rund steht im Streu, ist die Schäse überall. Und ich sei mich schon so, und dann fang ich gleich an und ich nehm mir mein Kur, und ich jage dazu. Hollare, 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 ich brauch grad in mein Kur, keine Strümpfe, keine Schuhe, herum auf der Ein, brauch ich gewiss nicht mehr frei. Hollare, die Rose roh, hollare, kuckuck, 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 hollare, die Rose roh, und er trank auf ein Jahr von der Checker, den Kurbein, mein Kur mir ganz frisst, ja, die anderen, die er war, ist. Hollare, die Rose roh, hollare, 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 die Rose roh, hollare, hollare, die Rose roh, hollare, hollare, die Rose roh, hollare, hollare, die Rose roh, soll ich dir die Hand? Ja, ich hab mein Böses, hab ich die Hand. Ja. Was ist denn bloß? Krieg ich nur meinen Josef? Nein! Die Gerda. Was, die Gerda? Ja, steht da, ne?
spricht ein Pelpken. Das ist aber komisch, ne? Also wie die das wieder gemacht hat, wo unsere Bulle doch seit Jahren lang, naja, hochanis geht. Also Tante, nun komm, du sollst mir jetzt sagen, ob der Josef mich eines Tages heiratet, die Fei tut. Ja, weil ich guck ja gerade mal nach, ne? Du schau auch. Ach Gott. Was? Ach Gott, da. Was? Da, ja? Meine ich, ne? Da Pick Ass, das bist du. Nein. Ja, aber ah! Was? Und da der Herzbuch. So weit. Tante, was? Was denn? Tante, ja, du sagst doch. Tante, ja, was ist denn? Mitten auf den Weg, Kind. Ja? Der Schreikatz. Um Gottes Willen. Ja, hör ich das. Und was ist da noch? Ja, warte, ich guck noch mal, ne? Ja, sag mir's. Was? Nein. Nein! Nein! Tante, du bist ein Kind! Da kann ich mit dir jetzt gar nicht drüber sprechen. Ja, doch, Tante, du musst mir sagen, bevor ich in die Einhütte muss. Nein! Tante, ist was mit meinem Josef? Ach, oh, das habe ich jetzt gar nicht gesehen. Hallo, mein Mann! Mensch! Kind, dreh dich nicht um! Dreh dich nicht um! Gib dich in Acht! Vor Murtal! Der Scheiß! Ist halt das der Mutter? Was machst du denn? Kannst du nicht nein fliegen? Komm bei der Mama! Wirklich nicht! Ach, hab ich dir nicht verboten, dein Tierneboot! Und dann noch eine Mauser! Ja, Tante, ich hab's ihm ja auch verboten, aber der hört so schlecht in letzter Zeit. Na, du kannst mir viel erzählen! Weißt du was, ich nehme ihn mit Naufi auf den Ferner. Was hast du jetzt gesagt? Ja? Ja, aber du kannst das Tier da doch nicht mit draufnehmen, bei all den Gewitter hier. Ja, warum denn nicht hier? Ach, Quatsch. Du weißt doch, dass das nur Rohfleisch ist und das gibt es doch da oben nun wirklich nicht. Hier unten könnte moi, Divya, mit ihrer neuen Moulinette jeden Tag frische Delikatessen bieten. Naja, recht hast schon, Tante. Aber schau, ich mag mich von dem Hansel nicht mehr trennen. Nicht? Und außerdem brauche ich doch da oben in der Einöd auch was. Das kann man ja gut verstehen, ne? Ja. Ja, ich brauche hier unten auch was. Doch, ihm geht's aber wirklich gut hier. Auf, nimm deinen Vogel und hüsch. Ab in Aja. Ja, ist recht, oh. Tantal. Oh, du hast einen schweren Tag vor der Brust. Gute Nacht. Aber eins zocke dir du. Zock's mir! Ja, ich werd fei jedes Joch auf mich nehmen und warte. Ja. Was? Denn eines Tages bekomme ich meinen Josef nämlich doch. Bye, bye. So, komm, Hansel. Oh. Schön, Handgrub. Ich würde Ihnen ja gerne mit ins Hochgebirg hinauf begleiten, Frau Strömminger. Na ja, dann komm mit die. Aber Ihr werter Herr Vater hat es mir verboten. Werter Herr Vater, da kann ich ja fein nur lachen. Ah, vergelt's Gott, Handgrub. Für Dina. Für Dina. So, Hansa, jetzt muss selber laufen. Hoppe, Ditschi. So, komm mit. Komm, Hansa. Komm. Auf wir gemahte Wiesen. Wenn du mir nicht bis zum heutigen Abend diese Wiese blitz und blank gemäht hast, sperre ich dich zur Strafe in den Hasenstall. Hörst mich? Ja, Genoveva. Ab heute für dich, Frau von und zum Wolfsrachen. Das wäre schon versehen, wer hier die Herren ist. Gell?
Is it possible? Moi ist noch nicht unter der Erde und da trägt das Gesindel schon meine Femel durch die Gegend. Du nimmst mir sofort das Gesindel zurück oder ihn der Schlag wie zum Krüppel. Hansel, was machst du hier für Aufsehen? Schmeißt Steine auf mich, was? Na, komm mal her zu mir. Komm mal her zu mir. Mein braves Viech, du. Siehst, Hansel, jetzt haben wir schon über ein halbes Jahr hier, Opa. Und ich krieg den Josef fein nicht aus dem Kopf. Walli! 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 Hansel, schau! Gott sei Dank, Läuselküt. Walli, komm schnell, der Vater ist schwer krank. Er hat eine Diarrhoe. Was hat er? Eine Diarrhoe, der stinkt schon das ganze Tal. Die Tante Luca schickt mich, sie bittet dich um Hilfe. Ja, na, hat die auch eine Krankheit? Na, aber der Vinzenz, der quasi schon das Sagen hat auf dem Hof, tut mit der Genoveva zusammen die Knechte und Mägde tyrannisieren. Und deine arme Tante Luca muss die ersten Arbeiten verrichten am Hof. Heilige Maria vom Steinschlag, die arme alte Frau. Hansel, ich mein Läusel, Napitali. Lugard! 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 Das hab ich fein gern. Wenn ich die noch einmal erwischt beim Nichtstun, dann jag ich die vom Hof. Sie glauben doch wohl nicht, dass sie sich hier für ihn einlisten können, jetzt wo der Schrumming ja so krank ist. Mal sorgst du uns so dafür, dass die Walli zurück an den Hof kommt. Ich bin bald der Großpa, vergiss das nicht! Ha! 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 Das Mordisch lacht! Ha! Du! Jetzt, wenn die Walli wieder da ist! Da, so ist Moise und so als Erste dafür, dass er dich mit dem Jauchewaggon auf das Feld schickt. Du alte Zwitter von uns. Wenn's noch einmal auswärts mit mir rätst, dann gebe ich dir den Scheit. Da, da ist es possible. Da. Aber da besser. In der Küche brennt's. Um Gottes Willen, mein Mehlragout. Ja, ja. Du bist fein schon ein braves Mann, ne? Auf dich kann jeder im Tal stolz sein. Hier, nun schlag fein zu. Sonst wird das gute Abendmahl noch kalt. Ja, das ist schon recht. Ihr habt ja extra viel Speck
damit noch saftiger werden. Und du noch stärker. Was? Bin ich dir etwa nicht stark genug? Na? Naja, das werde ich schon auf dem Schützenfest beweisen. Wer der stärkste Bursch im Ötztal ist. Mal abfallen dürfen. Es ist etwas von dem Stoff in dir, aus dem die Felsen sind. Willst du mein Kind sein? Ja. So bleib bei mir und kehre nicht wieder zurück zu den Menschen. Denn bei ihnen ist der Kampf. Bei mir nur ist Frieden. Aber der Josef! Du darfst ihn nicht lieben. Er ist nur ein Ganzjäger. Aber du warst doch auch mal jung. Natürlich, wenn ich so dran denke, an Zubut, da hab ich so manchen Streis gespielt. Und wenn's dann mal zu brenzlig geworden ist, hat meine Mutter immer zu mir gesagt, man kriegt jede Kuh vom Eis, man braucht nur abzuwarten, bis es dauert. Das muss dann mal gesagt sein, Bewegung macht frei frei. Wir lassen uns die Haare wachsen wie Glucolei. Ich bitte alle Mädels um diesen unseren Tanz. Wir machen jetzt frei ganz auf Chrissy. Oh. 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 Was machst denn? Ah, oh, Hilfe! Au, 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 au. Hilfe, Josef! Oh, mein Füßchen tut so weh! Ich glaub's ist gebrochen! Ja, Sakradendel! Wie kann man bloß mit so einer Pump ein Alper klimmern? Ist ja schon gut, lieber Josef. Das nächste Mal zieh mir die Kneipp-Sandalen an! Ja, hoffentlich! Komm, ich nehm die Hucki-Pucki. Ja, geh erst mal rauf, wie. Ja, komm her! Oh, mein Fuß! Komm her, in die Hockey-Bucky! Hoppi! So, und jetzt geht's nach, Vitale! Jetzt trage ich die Hockey-Bucky! Ja, oh, Josef! So! Eins, komm. Zwei, drei! Ja. Ja! Oh, mein! Das ist ja schon ein schweres Mare! Ja, das bin ich! Oh, Josef, schau, da ist er hinten! Wo? Na, da! Oh, da könnt ihr vielleicht ein bisschen behaxen schon. Ja, wart. Ich lasse die runter. Ja. So, vorsichtig. Ja. Vorsichtig. Oh, ja. Oh, Josef, ich glaube, ich häng fest an ihrer Folklore-Knöpfe. Hängst fest? Ja. Ja, wart, da schüttel ich die halt ein bisschen. Ah, schüttelst du die? Ja, da schüttel ich die. Ja, ich schüttel die. Ja. Ja, was machst du denn? Ja. Ich hab nur ein bisschen gehüpft. Ja, wart, ich schüttel die. Ja, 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 komm, nunter jetzt! Ja! Nunter! Ja, nunter soll's! Thank you.
vorbei noch ein Schneehexen? Ja, ja. Manchmal kommt da schon so ein Schneehexen vorbei. Aber du, die erledige ich gleich mit meinen Stutzen. Ach du! Josef, Josef, das war ein Geier! Da muss ja die Geier hier sein. Josef! Gell? Da staunst. Ja, das ist eine Überraschung. Aua! Ja, wer ist ein Tito? Ja, mei, ja, das ist ein Magdis. Afreis, kommt aus dem Finchgau drüben. Den Hang ist abgeschürzt, gell? Ja. Mei, saudumm, Saffel. Saudumm ist? Ja, ja. Na, dann komm's, neini. So, hast du's? Ja. Ja, okay. Ja. Oh, mein Herz. Ja. Oh, mein Herz. So, jetzt legst du hier hin, auf die Auslegeware. Mei, Haxen, tut's mir leid. Trink, das wird dir gut tun. Spül's nunter. Dank dir voll schön, du hochlandwildes Maid. Jetzt geht's dir voll schon ein bisschen besser. Eh? Afra. Schau. Das da. Na, das da. Das ist die Geier Walli. Bekannt von Fischfilm und Fernsehen. Na! Ja! Na! Ja! Na! Ja! Na! Ja, ja! Na, bist du wirklich die Geier Walli? Ja, zock mal! Warum soll ich's denn nicht sein, ha? Na ja, ich könnt's kaum glauben, wenn man die hier so sieht. Ja, hast du gedacht, ich bin eine Wilde? Oder was? Josef, na! Mei, weiß der Geier, was die im Tal noch als reden. Reden ja eh schon's voll. Ach komm, jetzt hör auf, du, ja? Was? Die Spatzen pfeifen's doch vom Dach, dass dein Vater so weit gebracht hast. Was hast du gesagt, da? Ja. Ich hab meinen Vater so weit gebracht, da? Mhm. Ja, sag mal, weißt du denn auch, für wen ich das alles getan hab? Na, du sag's mir halt. Dir? Du wärst der Letzte, dem ich's feisager die tät. Na, du wirst schon deinen Grund haben zum Schweigen. Jetzt schau dir mal um, in was für ein Apartment die da haust. Na, mit so einem Geier. Da stand da ja die Haare zu Berge. Da möchte kein Hund bleiben. Für wahr, für wahr. Die armen, armen Hunde. Ja. Wenn ich jetzt schon dran denke, dann tät's mir ja noch leider. Also mir ist es genug. Der Geier und Ive brauchen nicht mehr. Gell, Hansel? Schäm sie dir gar nicht, dein Herz an so ein grausliges Viech zu hängen. Ist mein Hansel kein grausliches Viech? Und lässt du den Geier in Ruhe? Hansel! Hansel, komm her! Komm zu mir! Lass mein Hansel in Ruhe! Lass ihn jetzt in Ruhe! Ich hab doch sonst gar nichts auf der Erna-Welt! Mein Topi macht das doch! Du! Jesus, komm her! Hansel, mach arms Viech. Komm hier zu Mama. Ja, so ist gut. So, mein. Jesus. So, und sonst brauchst du ja nix. Was? Doch, einen, der mich lieb hat. Und zwar so, wie ich bin. Mit Geier. Ja, sag mal, Afra. Komm, wir gönnen. Wir gönnen. Die will ja nur allein sein mit ihrem Geier. Pa? Was? Den Vinzenz hast du ja auch so weit gebracht. Was hast du gesagt, da? Ja, den wollt's feiner Totschlager. Beinahe? Mhm. Ja, sag mal, ist der denn nicht tot? Das ich hab ja gar nicht gewusst, dass du eine Zweitfrisur trägst. Was? Ich trag keine Zweitfrisur. Das ist meine Hauptfrisur. Ja, und der Vinzenz ist nicht tot? Na? Ja, der ist munter wie ein Fisch im Wasser. Ja. Und treibt sein Unwesen auf deinem seligen Vater seinen Hof. Ja. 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 Jesus Maria. Ja. Ja. Komm, Afra. Da hab's ein Wurzel, jetzt wieder besser. Ja, bitte. Ja, da dient er von Nabi. Jesus. Ja. Der Vater ist tot. So ein saublödes Apartment. Mit so einer wie die ist, wollen wir nichts mehr zaffen haben. Na, Josef, das wollen wir nicht. Zwei, drei, fertig. Halt den Finger. Für die. Ich muss sofort Nappi ins Tal. Der Josef, der wird mich kennenlernen. Von wegen mit so einer Magd hier oben aufkreuzen und den Molle mit mir machen. Dem werd ich schon zeigen, was eine Strammingerin ist. Ha! Ich bin die Königin vom Zillertal. Und wer mir einmal so ein kleiner Moll, ich die Königin vom Zillertal, die sie vom Adel nimmt, das ist sie klar. Mein Vater wohl, oh Kaiser, ja!
Zirk mal! Was fällt dir denn ein, hier so Miranixa, Diranixa in mein Zimmer rumschnüffeln, ha? Und meine Sachen zu benutzen? Ja, aber ich wollte bloß einmal sehen, wie ich als Höchstbäuerin ausschau. Ja, dir werde ich zeigen, wie du als Höchstbäuerin ausschaust. So! Da! Jesus! Die Wally ist wieder da. Na, hoffentlich bleibt es für immer, denn da kann es uns ja nur besser gehen. Hilfe! Die Strom, die Rinseln, wir haben die Wäsche! Hilfe! Oh. Da ist irgendwo der Pfeffer weg! Elende du! Nein! Ja, ich bin nur unschuldig. Was? Der Vinzenz ist schuld. Der will, dass ich Erna Garderobe auftrage, damit nicht die teure Sache im Schrank verfaule. Weil ja, Erna und ich dieselbe Größe haben. Aha. Sie sehen es ja selbst. Also wenn das so ist, dann vergebe dir. Vergeht. Ja gut, jetzt. So, dass es alle hört. Ich bin die Höchstbäuerin hier. Und wer sich meinen Anweisungen fei versetzt, die tut, den jag ich mit Schimpf und Schande vom Hof hinappi. Ist es klar? Walli! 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 Ja, mein Tantel! Oh, Walli! Ja, mein Tantel! Ist es? Walli! Mann, Scher! Ja, sag mal, Tantel, also ich will ja nicht unhöflich sein, aber hast heute schon einmal dein Gesicht im Spiegel gesehen, ha? Ist du schon wieder so schlimm? Ja. Da muss man halt auch die Seife wechseln. Oder den Zopf wird enger machen, ne? Ach, an alledem ist ja nur der Vinzenz schuld. Seit der das Sagen an Hof hat, muss man im Kuhstall übernachten. Die einzige Luxus, den er mir gönnt, sind diese Melkhandschuhe hier. Kannst auch nicht mit in die Oper gehen. Also. Vinzenz! Vinzenz! Hier kommst her, du! Mei, der Josef hat mir fein schon erzählt, dass du mit dem Leben davon gekommen bist, hä? Apropos Josef, der hat ja jetzt sein Afra. Dieser Gestandsmader liegt jetzt auch nicht von der Bettkanne unter Waffe. So, aber ich werf die von meinem Hof runter. Und zwar sofort! Wie viel? Schleich die! Führt sie, Herr Kellner! Obacht, Luckert! Sonst nehme ich dir die Gummihandschuhe weg! Da kannst du sie haben! Du! Und jetzt läsch mal kühl! Ja, kommens ein, Fei! Oh. Ja, Tante, um Gottes Willen, was ist denn los? Tantel, Jesus, mein Arm, Tantel, komm jetzt da. So, Jesus, was ist denn? Ach, Kind! So? Na, da bin ich ja ganz perplex, ne? Warum? Ja, mein Sohn, so einen teuren Fümel haben meine Augen ja seit Jahrzehnten nicht gesehen. Ja, du kannst aber auch nicht klagen, hä? Was hast denn da auf dem Kopf? Ja, aber das ist doch mein neues Outfit, Kind. Outfit? Was ist denn das? Ja, das ist so was wie die Grace Jones immer trägt, weiße Brikettfrisur, könnt du. Aha. Schöne. Und was ist das Kleid? Gehört das auch dazu? Da ist doch nur ein umgearbeiteter Duschvorhang von Villeroy und Bosch. Was? Haben die jetzt auch Kleider? Übrigens, Kind, was ich sagen wollte, ja. Das ganze Gesindel freut sich ja schon, dass ihr endlich mit denen mal runtergeht ins Tal, ne, zum Tanz, du. Och, und der Mob wird ja Stielaugen machen. Ne? Ja, die Mäuler werden sie zerreißen, was? Vinzenz! Dass der sich noch mal hier traut, das hätte ich vorher auch nicht gedacht. Der soll ja große Füße haben. Oh, mir wird zwar ganz limmerant, wenn ich nur dran denke. Mei Tantel, stell dich doch nicht immer so funzig an. Herein! Oh, Vinzenz, du! Darf ich reinkommen? Ja, bist ja fein schon drinnen, ha? Weißt was, Tantel? Jetzt gehst du raus und dann ziehst du den Gummi aus und dann machst du ja ein bisschen schäfes Fest, ja? Schäfes Fest? Ja. Tja, darauf kannst du mal einen lassen. Ja, gut, dann lauf. Für dich, Kind! Ja, für Erna. Bis später! Ja! Die Walli, schön bist.
So schön wie heute habe ich die noch nie gesehen. Also wenn du nur deshalb Kummer bist, dann kannst du gleich wieder gehen. Ich hab keine Zeit, was willst? Ich muss mit dir sprechen. Da gibt's nichts mehr zu reden. Ich hab dir doch schon gesagt, dass mein Hof nicht mehr betreten soll. Du hast mich schlecht behandelt, so oft du mich gesehen hast. Aber ich kann nicht von dir lassen. Für die könnt ihr einen Mord begehen. Was will ich euch schon für einen Mord von dir? Das haben schon andere gesagt, du. Aber der richtige Fall noch nicht. Und ich sag dir nur eins, du. Der Mann, der mir einen Kuss abzwingt, egal ob es will oder nicht, den heirate ich und sonst gar keinen. Ist das jetzt klar, du? Aha. Jetzt fällt auch bei mir der Groscher. Die warf den Josef aus. Ha? Da kannst verlangen, Walter. Der braucht sein Geier, Walli, nicht mehr. Der hat ja jetzt sein Afra. Oh, du! Du hast's verliert, ha? Weiß ja jeder im Dorf. Außerdem hab ich ihn ja höchstpersönlich gesehen vor der Hütten. Abküsst hat er's. Raus! Vinzenz! Na, wie moi sieht, da hat die Valide war ja wohl einen Korb gegeben, ne? Halt dein Fressen, oder Hexen, sonst kriegst du was! Na, darauf hat moi ja gerade noch gewartet, ne? Nimm dein Bein in die Hand und verlass sofort mein Hof! Führt Erna! Ja, gut, schauen's aus, Bäuerin. Hab's heute noch etwas vor. So, das wird ich dir gerade auf die Nasen binden, ha? Haben Sie etwas gegen meine Nasen? Aber wenn's bloß die Nasen wär. So geht's ja nicht. Mei, die wird schon ein Grund haben, dass sie dich heute so aufgeputzt hat. Na, Hansel, falle dir heute, ha? Ja. Weißt was? Heute werd ihr mal bei Tanzbein schwingen, ha? Ihr habt ja eh nur eins. Du, ich sag dir noch eins mal, du. Wenn du das noch einmal sagst, dann bleibst du ist das klar? Du hast eh nur eins, ein Holzbein. So, dann bleibst du ein mit dir! Rein mit dir! Na, lass sie jetzt! Schieb sie rein! Ja. Schieb sie rein! Oh, der Josef. Yes, das Erna und Josef, der Bären-Josef. Yes, das ein Hund. Na, da bin ich ja gespannt. Du liebes kleines Tickelchen, du. Muss sie mal auf. Mensch, fall die bei Fuß. Ach, du sollst dich halt in den Finger beißen. Mensch. Grüß die Walli. Ich hab dich ja schon so lang nicht mehr gesehen. Ja, Sakra Dirk, bist bei schon ein schmackertes, ein schickertes, ein Dirndl, also, hast du falls nicht. Du kannst ja bei lachen.
Walla. Ja, was steht's denn hier so lachend um ihn, Neini? Geht's falsch schon vori? Appi Nappi. Ich komm dann falsch später nach i. Appi Nappi. Du auch. Wenn sich der Josef jetzt Pfeil verlieber die täte, da kann's Pfeil lang der warte. Der hat jetzt sei Afra. Walli, ich bin so glücklich. Ich bin sowas von glücklich, dass du mir gerade heute über den Weg gelaufen bist. Das ist bestimmt ein gutes Zeichen fürs Schießen nachher beim Schützenfest. Da hast du Streuselküchenkräuter. Oh. Ja. Dank dir recht schön, Josef. Mei, du hast fei schon lang braucht, bis du zu mir sprecher, die tust, ha? Weißt was? Für den Schuss, da drücke dir fei die Daumen, ha? Denk an mich, da kann fei nix schief gehen. Ja. Aber gut schaust aus. Ich muss ja blind gewesen sein früher. Aber du bist die gleiche geblieben. Ja. Auch wenn jetzt, ich weiß gar nicht, wie ich sagen soll, also auch wenn jetzt a Bäuerin bist und a schönst gewandt a bist. Juhu! Afra, mach a fix! Der Bären-Josef wartet deiner. Ich beeil mich schon. Da kann's kaum noch erwarten, dass Kind. Ach, du gemeine Schneehexe! Du meinst Erna besser um Erna Kühe. Nein, da kann Moa ja gleich bei Erna anfangen. Bettvorleger zerfranster. Ja. Na, Josef, nicht so schnell auf einmal. Wir wollen doch Napitali zum Schützenfest. Ja, das geht fein nicht. Na, warum denn nicht die? Ich muss noch was besorgen. Na, oder hast du am Ende einer anderen versprochen, mit ihr zum Tanz zu gehen? Walli, wie kannst du sowas von mir denken? Josef! Das heißt. Aha. Hab ich also doch recht, Kapata, ha? Du bist genauso verkummer wie all die anderen. Walli. Und jetzt wagst du doch noch mir Anflüge. Glaub mir doch. Ach du! Josef, entschuldige bitte, dass ich zu spät komme. Aber ich muss der Lämmerwirtin noch halt unter die Arme greifen, fei. So schön. Und jetzt muss dem Josef unter die Arme greifen, was? Da kann ich ja nur noch eins zocken da. Führt Erna. Walli. Ach! Lass dir erklären. So, was hab ich ja noch gar nicht erlebt. Ja, mein Josef hat jetzt fei Differenzen wegen mir. Ja, das ist mir jetzt aber unangenehm. Ja, jetzt wo ist dann die? Wo bleibt die bloß? Ja, wir tanzen. Ja, die Fürstin. Sag mir lieber einer, wo meine Tante ist. Ich ahne Böse. Ja, da ist. Juhu, ich hab mir schnell was anderes angezogen. Zum Glück habe ich ja immer alles dabei in meinem Beauty-Center, ne? Ach, für die Füße kann ich ja nicht im Reisekleid empfangen, ne? Was ist denn? Ist die Aal schon vorbei? Euch das leere Strohdrescher. Na, der machst du keinen Platz da. Geh du voraus. Schließlich bist du auch nicht schlechter wie die da. Zuerst die Bäuerin und dann die Mägd. Ist es klar? Dass ich mich das gefallen lassen muss. Jetzt hat sie sich verraten. Eifersüchtig ist sie. Ja. Oh, Kind, hast du gehört, was die gesagt hat? Du wärst eifersüchtig. Tja. Wie und eifersüchtig. Dass sie nicht fei lacher die tu. Na, frei liest dem Josef eine, die sich ihm an den Hals wirft, schon lieber als eine, die er sich erkämpfen die muss. Wer bist du denn eigentlich, ha? A hergelaufene Biest und a uneheliche. Jawohl, a uneheliche. Das ist alle wisst, a uneheliche. Und a Schand für unsere ganze Gemeinde. Ich und eifersüchtig auf den Bären, Josef.
dass ich nicht lache, die du! Bleib nicht da stehen! Ab mit euch! Hochverehrte Erbfürstin, Herr Hofrat, liebe Gemeinde. Zur Feier des Tages habe ich keine Kosten und Mühen gescheut, unsere liebe Frau zu überreden, eine Einlage zu geben. Im Anschluss daran bitte ich euch, für die neue Sänfte unserer lieben Frau eine kleine Spende bereitzuhalten. Applaus bitte. Mit deiner Afra gestritten hat. Na! Eine uneheliche Bessie. Na! Eine hergelaufene. Na! Eine Schande für die gesamte Gemeinde. Das kannst doch du auf dem Madel nicht sitzen lassen. Das darf doch nicht wahr sein. Ich reiß mir am Riemen. Sauber! Jetzt bin ich am Zug. Just sag mal, muss die mit der Walli in aller Öffentlichkeit streiten? Josef! Josef! Was hätte ich denn sollen machen, Schuh? Apropos,
Vali nicht gern haben sollst. Du hast doch ein Auge auf sie geworfen. Hat das jetzt mir noch bereuen. Ein Stielaug. Hat das jetzt doch. Grüß dich, Genoveva. Grüß dich, Bären Josef. Was treibt dich in meine Arme? Du könntest mir einen großen Gefallen tun. Was könnte es sein? Geh und hol deine Bäuerin zurück und sag ihr, ich, der Josef, bitte sie zum Busch. Und ist das nicht frei Schäbermacher? Du mir den Gefallen, du wirst es nicht bereuen. Du musst was heißen das? Toast. Und du wirst einen großen Spaß dran haben. Ha? Komm, ah! Oh, hör auf! Mir wird's ganz schmulmrig. Ich geh schon. Stromirin! Stromirin! Herr Kapellmeister, bitte einen Tusch. Du bist ja ganz aus Atem. Ja, renn ins Erna mal, wie ein Depper da Berg hoch. Ja, also, was denn? Der Bären-Josef will mit Ihnen tanzen bei der Burschenwahl. Na. Ich bin eine persönlich Beauftragte. Na. Der ja. Josef will mit mir tanzen? Ja, das ist nicht wahr. Ja. Der Josef will mit mir tanzen. Der Josef will mit mir tanzen. Jesus! Ja, jetzt, die muss doch dringend nach Lourdes. Kind, was ich dir schon immer mal sagen wollte. Ja, jetzt muss es raus. Ja, was denn? Das mit den Männern. Was ist denn mit den Männern? Ja, die wollen immer nur das eine. Was denn? Ja, das ist wie bei den Hühnern, weißt du? So pick, pick. Ist ja gut, Tante. Strömingerin! Wer ist mit mir tanzen? Ja, du sagst schon was, oder soll ich? Ja. Das ist ja wunderbar. Na komm. Strömingerin! Ja? Bevor wir tanzen, da will ich einen Kuss von dir, den noch keiner von deinen Freiern erobert hat. Ja, aber Josef, doch nicht hier vor all den Leuten. Gerade hier, vor all den Leuten. Du, der hat voll was mit der Walli. Na, nicht so. Abkämpfen will ich deinen Kuss. Ich will nichts geschenkt. Wehr dich, Walli, und mach's mir nicht leichter, als du es den anderen gemacht hast. So, es ist für mich keine Ehre dabei. Na, Josef, so will ich nicht. Aber ich will. Ich will. Zusammen, ha? Mei, ich hab so lang warten die müssen. Weißt was? Jetzt wird getanzt! Musik! Na, Tanzer! Na, ihr wollt nur den Kuss. Tanzen. Tanzt da. Für dich! Ja, das hättest jetzt fein nicht tun dürfen, Josef! Jetzt mach den Mund auf und sag was. Man ist ja zu allem bereit, ne? Ja, jetzt hab endlich, was du willst. Tod will ihn haben. Oh, Gott bewahrt, war.
Das ist dein Ernst? Mein blutiger Ernst. Wer den seiner Afra tot vor die Füße legt, den heirate ich. So wahr ich die Geier, weil ich bin. Bäh! Ach, du bist halt der Einzige, den ich habe auf der Welt, was? Weißt was, Hansan? Wir zwei, wir gehen zurück in deren Einöde. Ja, da kann uns keiner mehr was anhaben, was? Hier, Hansel! Hier, das Haus, was? Komm her zur Mama, ist ja gut. So, jetzt beruhig dich doch erst einmal. Du, damit ich schnell noch meine Sachen packen kann. Was, Hansel? Hier, ist ja gut. So, siehst du. Was geschossen? Ja, Hochwild. Und wo hast's? Dort unten in der Schlucht liegt er. Ich hab ihn direkt beim zweiten Schuss niedergestreckt da. Sag das, das nicht weißt du. Bei meiner armen Seele ist es wahr. Hast gedacht, dass sich der Vinzenz lang besinnt, wenn's darum geht, der Walli hat Qualler zu tun. Oh. Ha? Du Mörder! Du feiger, elender Meuchelmörder! So hinterrücks hab ich's nicht wollt. Das ist also der Dank! Walli! Lass ab von mir! Erbarmen! Und schlepp mich denn hier! Da runter, wo wir hingehören! Wir beide miteinander! Jetzt ist Maria! Du hast mir geschworen, dass mein Weib ist, wenn ich die Tat tue! Und jetzt willst du mich umbringen! Hilfe! Hast du es gehört? Ja, freilich habe ich das gehört. Das war mein eigenes Echo, du deppertes Dirndl. Ach! Josef! Bei allen heiligen Kellergeistern! Er lebt! Josef! Hast noch alle Haxen beisammen? Um Gottes Willen! Ja, was mache ich denn jetzt bloß? Ich habe eine Idee. Hansel! Bring mir schneller langsam! Kennst du ja sonst ja, wie man überhaupt so da herumlaufen kann, die Fei. Das kannst du mir ja wohl überlassen, ne? Oh, Hansel, bravo! Danke schön, Hansel. Du gut siehst. Komm her, Kind. Und ist auch gut riecht. Ja. Ne? So. So. Und jetzt lass mich runter. Ja. Los, beeil euch. So. Gut. Geht's so, Josef? Es geht schon. Verzeih mir. Weißt, Walli, ich könnte für alles verzeihen. Josef, allein die Vorstellung, dass die Afra im weißen Kleid mit dir zusammen in die Kirche geht, hat mich deppert gemacht. Und jetzt muss ich den Vinzenz heiraten oder auf dem Hof als Jungfrau verkummer. Was redest du denn da für Zeug, Zammer? Ein weißes Brautkleid? Bist jetzt ganz narrisch geworden? Na? Ja, aber wie kann ich denn meine eigene Tochter heiraten? Josef, was hast du da gesagt, ha? Na, weißt du, Walli, die Afra,
Das ist doch meine uneheliche Tochter aus dem Finchgau drüber. Josef, ja, warum hast du das bloß nicht gleich gesagt? Aber weißt du, Walli, jeder Mann hat irgendein Geheimnis. Ach, du! Aber sag mal, wo ist eigentlich der Gallo? Den fressen wir doch gerade, du Rindschi. Oh! Bye, bye. Na? Bist du nun glücklich? Weißt, Josef, manchmal glaube ich, ich bin in einem schlechten Film. Ah, weißt, Walli, es gibt Schlimmere.